Und wir sind endlich wieder da zu einer neuen Siege Season und ich hoffe, ihr habt es vermisst. Ich hoffe, ihr habt die Videos vermisst. Ich habe leider den Anfang verpasst, weil ich noch ein anderes Video geschnitten habe. Aber wie ihr seht, wir haben gegen The Olympians in Glory Olds und, na ja, die Devs, die ihr sehen werdet, die haben wir halt die ganze Zeit, angegriffen und, diesmal habe ich auch ein bisschen schön also, noch ein bisschen Abwechslung für euch dabei. Schönes habe ich ja immer dabei und dann hoffe ich, dass ihr euch freut auf den Season-Start und auf unser Rebuild, Projekt von Dragon Army. Wir sind im Moment voll, aber wie gesagt, ihr könnt immer gerne auf unsere Warteliste und, wir suchen immer wieder Leute, die Siege motiviert sind und die wirklich, Erfahrung im Tourney Siege haben und hohen G3. Also, viel Spaß beim Video, meine Freunde. Und den Auftakt macht die gute alte Konrad Robokami auf. Ich kann sie nicht genug zeigen, weil es halt immer wieder verschiedene Devs gibt, wo man sie gegen benutzen kann. Und hier ist einfach, ihr macht den Robo S2. Mit dem Konrad machen wir definitiv die Giselle leer, weil die beiden anderen Units können zur Not von der Kami getankt werden. Also die Kami macht das zur Not solo. Deswegen ist meine Kami immer auf Destroy. Ihr seht ja, wie ich's spiele. Also auch der Revenge Buff, der stört uns jetzt nicht unbedingt. Ich bin jetzt da auf den Björn gegangen, weil ich halt nicht unbedingt den Revenge, Deathbreak haben wollte. Aber ansonsten, es wäre also wirklich auch nicht schlimm, wenn euer Konrad das nicht überlebt. Es ist wichtig, dass die Giselle als Erstes raus ist, weil wir wollen einfach nicht immer wieder diese Buffs haben und wir wollen auch nicht diese AOE Death Breaks haben. Und, da war ich mir jetzt noch nicht ganz sicher. Also, man müsste natürlich auch immer im Kopf haben, wann man das wieder benutzen kann und nicht. Und, ich war mir da jetzt nicht ganz sicher. Ich glaube, danach die Runde erst, weil der Bijung, der hat ja auch dann wieder geprockt. Man kann sich auch unten auf dem Zahnrädchen anschauen, wie lange man noch Cooldown hat. Da hat's jetzt mein Konrad weggerissen, aber das ist nicht so schlimm. Ich sagte ja, die Kami, die macht das solo. Die macht es einfach solo. Super Unit, super off, kann ich nur wärmstens empfehlen. Habe ich jetzt auch mehrfach in Decks gebaut, für andere. Immer wieder gut und man kann natürlich auch die Kami austauschen. Gibt es verschiedene Offs mit, habe ich euch ja schon alles gesagt. Versprochen, es dauert diesmal nicht so lange, ähm, aber es ist halt für mich wirklich das Allerbeste, was dagegen funktioniert. Und, jeder, der es auch schon gespielt hat, der weiß, dass das eigentlich relativ gut ist. Natürlich, es kann immer mal wirklich also, das ist überall bei jeder Off und Dev und alles Mögliche. Es kann natürlich auch Worst-Case-Szenarien geben. Ich hatte natürlich auch schon gehabt, dass dann mein, Rakuni totgeprockt wurde ohne Ende oder wie auch immer. Aber das kommt wirklich, wirklich, wirklich selten vor. Also, in dieser Off kommt es sehr, sehr selten vor und ich sage ja, wir wollen ja nicht mit irgendwelcher Info spielen oder sonst irgendwas, sondern wir müssen blind reingehen und deswegen gehe ich jetzt nicht mit 'ner Adriana da rein, weil, ja, 'n Ren hat einfach viel mehr Base Speed. Man kann natürlich dann mit 'ner Adriana da reingehen, wenn man 'ne Info hat vorher, ob es Swift war oder nicht. Aber wir wollen ja hier wirklich gucken, womit wir reingehen können, ohne dass wir auf irgendetwas angewiesen sind. Und dieses Team kann ich euch wirklich, wirklich empfehlen. Ja, ich nehme immer als Erstes, den beziehungsweise sorry, die Ren raus, aufgrund des Threat Stats. Ich möchte einfach nicht die ganze Zeit dagegen dann kämpfen müssen. Genauso wie die meisten Rens sind auf Damage. Der Shahad, der ist schön mit dem Talg beschäftigt, im Normalfall, könnte eventuell Target switchen, wenn unser Vero 'n Deathbreak kassiert, aber das wollen wir natürlich umgehen, indem wir halt, wie gesagt, Rennen ganz schnell rausnehmen. So. Und dann spielen wir das auch einfach aus. Ich habe euch gesagt, diesmal dauert das auch nicht lange. Die waren jetzt nicht, extrem tanky oder sonst was. Ähm, ja.
Also, ich kann nur sagen, es ist super. Jeder sollte das als Deck haben, damit man auch mal reingehen kann, weil diese, Devs sieht man trotzdem noch häufig. Also, die sieht man trotzdem noch immer wieder, auch ab und an mal in den Backlines. Und wenn man mal so 'n Tab in der Backline braucht, dann kann man das halt einfach reinspielen und fertig. Also, im Prinzip braucht man sich da dann nicht viele Gedanken machen und, dann gucken wir auf jeden Fall gleich noch. Ich habe noch ein paar andere Sachen dabei. Also, definitiv auch neue und gute Sachen und mal gucken. Wie oft habe ich diese Off jetzt kurz bevor der Siege wieder angefangen hat, schon geruht? Ich weiß nicht, ich kann es gar nicht mehr zählen. Ich habe, sehr, sehr vielen Leuten Decks gebaut und diese Off war immer dabei. Also, man kann natürlich auch noch austauschen. Wenn man zum Beispiel Kumanich hat, dann kann man 'n Rakuni nehmen, zum Beispiel. Dann gibt es, ja, Wähler finde ich super gut, aber man kann zum Beispiel auch noch mit Rakan spielen. Ähm, wenn ihr mein Weltgildenkampf-Video gesehen habt, dann habt ihr wahrscheinlich gesehen, dass ich sogar Douglas genommen habe. Das, geht auch. Man kann es halt wirklich extrem vielseitig spielen. Hiergegen zum Beispiel nehme ich als erstes immer die, Ciri raus, die Dark Ciri, weil die mir einfach zu viel Potenzial hat mit den Stunts oder auch eventuell mit Procs oder Deeds of Damage oder wie auch immer, je nachdem. Also, die meisten Builds sind halt Despair oder Vio. Das sind so die gängigen, ist klar. Also, auf Swift sieht man die eigentlich gar nicht, oder die will wirklich was Bestimmtes irgendwie trappen oder so, keine Ahnung. Aber, ja, die ist halt einfach am nervigsten und deswegen nehme ich sie ganz schnell raus. Die Triana, die ist jetzt ja, die war jetzt das Nächste, was ich mir dann so gedacht hatte und dann nehme ich den Eche raus. Da gucke ich halt immer, was wo drauf geht. Wenn ich merke, die Triana ist extrem tanky, aber der Eche macht starken Damage, dann switche ich auch mal das Target und gehe zuerst auf den Eche und dann auf die Triana. Das müsst ihr dann einfach schauen, aber ihr könnt das auch tauschen. Also, ihr müsst es nicht so spielen, wenn ihr zum Beispiel keinen Kumar habt oder sowas. Okay, die Auflösung ist jetzt ein bisschen komischer, weil ich vom Handy aus angegriffen habe. Ich kann ja auch nicht den ganzen Tag vor dem Laptop sitzen, aber ich denke, das dürfte gar nicht so schlimm für euch sein. Jetzt haben wir da unten Platz und ich kann einblenden, dass ihr doch ein Like und ein Follow dalassen sollt. Und, ja. Ich denke, das ist selbsterklärend, aber mir fällt gerade mal auf und das mache ich für die nächsten Angriffe anders. Ihr seht ja, was wir benutzt haben. Aber ich denke, ich werde meine Kamera auf die andere Seite switchen, damit ihr schön die Attacks noch sehen könnt. Bei den anderen Units, das habt ihr ja also, das hat sich ja selber erklärt und man hat ja auch gesehen, was benutzt wurde. Und für die nächsten Attacks packe ich jetzt einfach die Kamera wieder auf die Seite und dann könnt ihr wieder die Skills sehen, weil es kommen ja jetzt auch noch ein paar andere Attacks, was ich vorher so nicht benutzt habe. So, jetzt sind wir auf der richtigen Seite, damit ihr auch die Skills sehen könnt. Ich musste noch mal vom Handy aus angreifen, aber danach sind es wieder die normalen Attacks. Ich meine, das tut ja jetzt auch nicht viel zur Sache. Es ist einfach nur ein bisschen von der Auflösung kleiner, aber ansonsten seht ihr auch alles. Also, das ist ja nicht schlimm. Dort ist, ja gut, ich meine, das, erklärt sich, denke ich, von alleine. Wir wollen, Solveig tanken mit, unserem Kinky und der, ja, One-Turn Oblivion von dem Orion, finde ich, ist jetzt nicht so extrem. Wir haben Clans von der Tetra dabei. Also, hier ist für mich das Wichtige zuerst, den Orion rauszunehmen, weil mit dem Deathbreak, mit dem Oblivion, mit diesen ganzen Procs und dem ganzen RNG ist mir das dann schon wichtiger, ja, dass wir das zuerst rausnehmen. Ich habe einmal genau da das Target geswitcht, weil ich gesehen habe, dass der Eche dann dran ist und ich wollte ihn gestunt haben. Das war der einzige Grund, warum ich das Target geswitcht habe, um, den Eche zu stunnen. Aber ansonsten gehen wir straight weiterhin auf den Orion und gucken einfach, dass wir den Orion so schnell wie möglich rausnehmen.
Und ansonsten, ja gut, die Stunts sind hier extrem lucky. Ich weiß auch nicht, mein Kinky hatte irgendwie nicht so großartig Lust. Und wie ihr seht, war der Gegner echt hier extrem auf Damage. Also wirklich, der hat nicht gerade wenig geschlagen und auch, Solveig hat nicht gerade wenig geschlagen. Das war ganz, ganz, ganz kurz knapp. Aber im Normalfall ist das nicht die Regel, also wirklich nicht. Im Normalfall wird ein Kinky nicht 1.000.000 tausendmal gestunt und, ja, im Normalfall seid ihr da eigentlich auch schneller raus. Ich habe jetzt da auch gesehen, dass, ne, ich glaube, das war dort oder das war danach, gleich. Auf jeden Fall habe ich dann gesehen, dass, die Solveig ein bisschen, ja, squishier war und habe dann natürlich noch mal mein Target geswitcht und fertig. Also, so, kann man das spielen. Man kann's natürlich auch, zuerst mit dem Target auf Solveig spielen, aber dann habt ihr das Problem mit dem Orion. Gut, die werdet ihr ein paar Mal noch forcen, diese Death. Also, die habe ich jetzt schon mehrfach gesehen auch, bevor Tourney war, habe ich die schon gesehen. Und deswegen damit dürftet ihr euch, auf jeden Fall ein bisschen, gut zurechtfinden mit dieser Off. Und es muss ja nicht so knapp sein wie bei mir. Das war jetzt wirklich extrem, ja, blödes RNG, aber an trotz wir haben es trotzdem geschafft. Also, ne, Win is Win und das war vollkommen in Ordnung. Deswegen habe ich es jetzt auch noch mal benutzt, aber wie ihr seht, in der Mitte ist nicht Orion, sondern es ist Shishlet da. Und ja, die gute alte Shishlet und, auch dagegen habe ich dann gedacht, sollte es ganz gut funktionieren. Natürlich kann passieren, dass sie den Death Break auf die Tetra macht. Das kann natürlich passieren. Aber meine Tetra ist tanky und die ist auf Nemesis. Also, sie wäre eigentlich dran gewesen und hätte sich dann selber gecleansed. So, das was mich mehr genervt hat, war, dass ich einfach keine Stunts, keine Death Breaks oder sonst irgendwas auf sie drauf gekriegt habe. Ich weiß nicht, ob sie 100 Resi war oder sonst was. Und meine Units, die hatten ACC, äh, aber keine Ahnung. Aber ich muss ehrlich sagen, gegen diese Dev, das lief schon geschmeidiger ab. Ich habe also zu dem Zeitpunkt nicht einmal das Gefühl gehabt, dass es irgendwie nicht funktioniert oder wie auch immer. Und ich habe dann auch gemerkt, dass, ja, die Solveig halt einfach viel, viel squishier ist. Also irgendwie jedes Mal, ähm, na ja gut, irgend Damage muss ja da drin sein und deswegen habe ich mich dann kurz entschieden, sie zuerst, rauszuhauen und, ja. Also, ihr müsst sowas immer wirklich situativ bedingt überlegen. Also, es gibt keinen natürlich, es gibt definitiv gibt es Offs, wo es dann auch eine Turn Order gibt und so weiter. Aber wenn ihr gegen solche Vio-Units und Vio-Devs und so weiter wenn ihr dagegen kämpft, dann müsst ihr ab und an situativ bedingt entscheiden. Das ist genauso, wie wenn ihr die Haging Off benutzt. Wenn eure Riley prockt, direkt im ersten Turn, dann ist das für euch blöd zum Beispiel. Dann müsst ihr situativ bedingt entscheiden, was ihr macht und so weiter. Und so ist das hier auch. Es gibt immer so eine kleine, ja, Gebrauchsanweisung, aber ab und zu müsst ihr Freestyle machen. Und, ja, da ist es dann halt einfach gut, wenn ihr überlegt: „Was machen die Units? Wer ist als Nächstes dran?“ Immer die Attack Bar im Auge behalten, so wie ich das bei dem Angriff davor gemacht habe. Ich bin nicht weiter auf den Orion, sondern ich habe den Eche gestunt. Achtet auf die Attack Bar und wie eure Units zu den anderen Units dann harmonieren. So, was sagt ihr jetzt zu diesem Brecher? Also, wenn ich heute in den Kommentaren irgendetwas Negatives über Haging lese, dann gehe ich wirklich Crash out. Schaut mal, ich habe euch extra, weil ihr immer über Thesarion, Haging, Riley meckert, habe ich euch was ganz, ganz Schönes anderes dahingestellt. Ich habe euch einfach den Thesarion ausgetauscht und habe den Shahad reingestellt. Und so könnt ihr dann auch easy, wirklich easy das nachbauen. Also, das überlegt man ja einfach. Also, es macht keinen Sinn gegen eine Lamiella
einen Thesarion zu nehmen. Also wirklich nicht. Macht das nicht. Ich habe das jetzt schon so häufig gesehen. Benutzt nicht das Haggang-Team, wenn eine Lamiella da drinne ist. Wieso macht man das? Dann könnt ihr doch ach ja, ich habe jetzt bewusst die Lamiella angegriffen, obwohl sie, den Protect hatte, weil ich gehofft habe, gestrippt zu werden, aber ist jetzt nicht passiert, aber ist auch nicht so schlimm. Also, wie ihr seht, ich wusste, dass sie anhand der Contis sterben wird, aber jetzt seid doch mal ehrlich, was ist Shahad für ein Brecher in dieser Kombination? Und man das ist wirklich dieses Theoriecraften in SW. Ihr überlegt euch einfach, was sind die Key Units? Was wollt ihr tanken? Was wollt ihr, machen? Wie wollt ihr es am besten machen und so weiter? Das ist ja, natürlich muss man ein bisschen überlegen und, muss ein bisschen mindmappen so im Kopf oder sowas. Aber ja, so schwer ist es nicht und ach, ich habe Siege so vermisst. Ich habe es wirklich vermisst. Ich muss ehrlich sagen, als der Siege gestartet hat, habe ich es erst nicht vermisst, aber nachdem ich dann wieder im Flow war, ähm, was soll ich sagen, freue ich mich jetzt wieder, die Siege-Videos für euch zu machen. Und natürlich werde ich auch weiterhin Deck-Videos und alles machen, ne? Also die werden alle euch weiterhin erhalten bleiben. Über das gute alte Double Snipe freuen wir uns doch auch, oder nicht? Jetzt seid doch mal ehrlich, ich habe es ein paar Seasons davor habe ich es gespammt ohne Ende. Ich hatte einfach 6 Mal Sonia gehabt und ich habe es gespammt in allen Variationen. Ich habe Feuer Cassandra mit reingenommen, ich habe Kali mit reingenommen, ich habe Covenant mit reingenommen. War doch der Wassermagnum, oder? War doch Covenant? Ja, genau, genau. Mein Gott, jetzt bin ich kurz nicht habe ich kurz nicht überlegt. Und die Angriffe gehen natürlich fix. Die gehen ganz, ganz schnell und, deswegen machen wir mal ganz kurz Pause, damit wir nicht, ja, in Eile sind. Also, ich sage euch ganz ehrlich, wenn ich diese Videos bequatsche und wenn ich die ganzen Angriffe bequatsche, dann möchte ich ja auch mit euch quatschen 'n bisschen und, möchte nicht innerhalb von 'n paar Sekunden dann abgewürgt sein oder sowas. Also, ihr könnt Double Snipe wirklich, mit Sonja und Claire. Ihr könnt es mit, ja, je nachdem, was ihr halt snipen wollt. Ihr könnt Feuer Cassandra reinspielen, ihr könnt Covenant da reinspielen, ihr könnt sogar, Bethany reinspielen. Es gibt so viele Sniper in SW und ich werde auch gucken, dass ich jetzt in dieser Season euch häufiger auch Snipes zeige. Ihr könnt mir ja gerne mal in die Kommentare schreiben, ob ihr lieber Bruiser-Zeug sehen wollt oder verschiedene Snipe-Kombinationen sehen wollt. Oder ich kann natürlich auch einen Mix aus allem machen. Das ist klar, ne? Aber ich denke, es ist einfach wichtig für euch zu sehen, was ihr wogegen benutzen könnt. So, und dann gehen wir einfach mal weiter. Weil ich habe ja noch 2 Angriffe vor mir. Ich habe euch diese Death gerade gezeigt mit Double Snipe und jetzt habe ich auch noch für die, andere Fraktion habe ich die Bruiser-Variante, obwohl ich sagen muss, für mich ist das eigentlich auch, relativ schnell, weil die Gegner sollen ja im besten Fall gar nicht drankommen oder sonst irgendwas. Ja, aber gut, es ist halt kein, Snipe, ne? Es ist nicht dieses reguläre Snipe, wo ihr zack, einen rausnimmt, 2 raus und fertig. Da controlt ihr halt die Units, ihr setzt die Angriffsbalken zurück und so weiter. Und deswegen ich hätte jetzt natürlich noch mal das also, ich hätte jetzt noch mal das Gleiche nehmen können, weil ich habe so viele Siege Dupes, aber ich wollte euch noch eine andere Variante dagegen zeigen. Und es ist auch egal, also, hier in dem Fall steht jetzt der Lichtendra da, aber wenn jetzt, keine Ahnung, es ist jedes Unit, was ihr snipen könnt, könnt ihr dann, Double Snipe benutzen. Ihr nehmt halt einfach die Lamelle raus und das andere Unit und den Rex als Letztes. Und ja, das hier könnt ihr auch benutzen. Also, ne, es ist jetzt ihr müsst natürlich gucken, wenn es jetzt die Variante zum Beispiel wir hatten die Variante auch mit Xiana da stehen anstelle, von dem Lichtendra. Da würde ich euch dann natürlich von Double Snipe abraten. Aber, weil es wäre halt einfach zu viel Gamble, wenn ihr dann Lamiella und den Rex rausnimmt und die Xiana, die hat halt wirklich dann nachher
Ja, ich will nichts sagen, weil ich habe auch schon gesehen, dass eine Xiana 1 versus 3 gemacht hat. So, ich habe es schon gesehen. Aber ihr könnt dagegen das Jannis-Team super gut benutzen. Also, kein Problem. Wenn ihr richtig mitgezählt habt, sind wir jetzt bei 9:0. Jetzt kommt mein letzter Fight und wir machen einen Trommelwirbel und sind weiterhin gespannt, ob ich im ersten Siege dieser Season direkt einen Mega-Auftakt mit 10:10 hinbretter oder ob ich vielleicht 9:1 gegangen bin. Wir werden's sehen. So, meine Lieben, und was kann man da nicht Besseres nehmen als seinen letzten Attack mit Adriana Rickner? Ich meine, ich muss sagen, Moment, bevor wir reingehen jetzt, ich muss sagen, ich habe dreimal Adriana, ich habe 3 Rigners, ich habe 4 Sonias. Also, ich habe viel an Snipe und ich habe es nur einmal benutzt, extra für euch. Ähm, aber bevor ihr jetzt sagt: „Ja, du könntest ja outspeedet werden“ und so weiter und so weiter. Also, da ist erstmal ein Speed-Lead-Unterschied und, weil ich meine, die hatte 21% Speed-Lead nur. Jetzt steinigt mich nicht. Sie hat auf jeden Fall kein 28er Lead, wie unsere Mieng das hat. Deswegen, habe ich mich auch dafür entschieden, weil normalerweise, ihr wisst, gehe ich nicht so gerne da rein, wenn ich outspeedet werden könnte. Aber mittlerweile bin ich auch nicht mehr so langsam und mit einem Speed-Lead-Unterschied, habe ich mir dann auch gedacht, das müsste hinhauen. Also, ich glaube, ich hatte, ausgerechnet bei SWGT vorher, der, Triton hätte wie viel hätte der haben müssen? Ich glaube, der hätte 2,35 haben müssen, um mich zu outspeeden, dann mit dem Unterschied und alles Mögliche. Also, und da habe ich dann einfach gedacht, wir probieren's mal, ne? Also, ich habe da noch mal kurz auf das Base Speed geguckt, wie ihr gesehen habt. Und, wir können jetzt mal gucken, ob ich mein 10:10 geschafft habe oder ob ich outspeedet wurde oder wie auch immer. Ich wurde nicht outspeedet. Ich sage ja, er hätte ein 2,35er Triton sein müssen, um mich zu outspeeden. Das habe ich vorher extra nachgeguckt oder 2,34. Auf jeden Fall bin ich nicht davon ausgegangen, dass jetzt unbedingt er so schnell ist. Ja, und dann, ja, ihr wisst, was kommt. Wir bleiben bei dem Ritual. Wir haben also, ich habe ein 10-10 geholt. Es stand jetzt leider nicht da oben, weil, ja, die Gildenwerbung leider dazwischen kam, aber ihr habt ja mitgezählt und ihr könnt ja nachgucken. Der erste Siege diese Season kann doch gar nicht besser laufen. Ein super Omen für die ganze Season, ein 10-10 im ersten und ich habe euch gute Offs gezeigt und super. So, wie ihr seht, wir haben gewonnen. Ich habe es leider es tut mir sehr, sehr leid, ich gelobe Besserung. Ich habe es leider verpasst gehabt, weil halt jetzt sehr, sehr viele Projekte im Moment waren. Aber für die nächsten Sieges wird es wieder anders sein. Ich gucke, dass ich das auf jeden Fall direkt zum Ende hin mit aufnehme. Aber ihr seht ja, was womit wir abgeschlossen haben. Und dann sind wir jetzt auch beim Ende des Videos. Ich hoffe, dass einige Offs dabei waren, die euch helfen können. Und dann wisst ihr Bescheid, lasst ein Like und ein Abo da. Euch kostet das nichts und für mich ist das Support und es würde mich mega, mega freuen. Und ich freue mich auch schon auf das nächste Siege-Video und seid gespannt. Ich habe richtig, richtig viele super gute Intros hier in meinem Kopf für euch ausgedacht. Und ich freue mich aufs nächste Mal. Bye.